Hamma, he, hamma. Subbon kabbaa rle. Subbon tsukuŋ. Tuwas takabar rle. Arwin pinipoy, ya. O, arwin kanish rlaŋ. Sa mas biripob fore a. Pea mane tikene ti foi. Mir sind jetzt noch einer gepackt. Frage mich nicht, was jetzt mit meiner Sprache alles verpackt worden. Ja, komm! Na doch! Bom. Boink. Muss man irgendwann machen. Das ganze Spiel kommentieren. Das ganze Spiel neu vertonen. Tschu, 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 tschu. So live, was? Ach so, net live. Richtig gleich tot. Ja, will hoffen. Der Hipfirmann ist damals eingeklappt, weil ich hab gesagt, ich brich dir gleich die Nasen. So lang, bis ich seine Nasen in der Hand gehabt hab und schon angewinkelt. Au. Hast du die Nasen gebrochen? Nein. Bin dann zum Glück im letzten Moment, so einen Millimeter bevor es wahrscheinlich gebrochen gewesen war, dann zu der Erkenntnis gekommen, dass es eigentlich der Hipfi ist und kleine Kinder verhaut man nicht. Mag man nicht. Behinderte. Darum haben wir gedacht, darf ich den Hipfi eigentlich dreimal schon nicht verhauen. Da hab ich mich echt im allerletzten Moment noch so weit zusammengekriegt, dass ich ihm nichts da hab. Das ist cool. Das ist hip. Das ist cool! Aber, oh, gehört bis, ich glaub, wir können auffa. Ich glaub wirklich, wir können auffa. Kannst mich nicht drüber aufregen, weil ich ja vorher schon gewusst hab. Das Flugzeug. So. Flugzeug. Wir sind da! Ja, da sind wir für die Landung. Muss ich das so wechseln? Ja. Sicher? Ja. Nimm mir bitte sein Schrot und steck's ihm in den Arsch rein. Ein fixer Schrot, der nicht mehr Schrot. Rechtsklick. Bitte, halt's zusammen! Ja, ich hätt auch gelacht. Nein, ich hätt nicht gelacht. Ja, nicht. Okay. Sie haben sich verzogen. Jetzt müssen Sie reinkommen, ohne beschossen zu werden. Die Ausgang haben wir noch nicht gemacht. Cola, okay. Pui. Ja, springen muss gelernt sein, was? Das ist ein mobiles Anti-Fahrtheitstool. Die Fahrt. Alter! What the fuck ist da grad gerannt? Der ist schon fünfmal umdreht geflogen. Das war ein Schatz von Na, lecker. Oh, Socke. Ich glaube, es war vom Spiel so vorgesehen. Nein, ich glaube, es war Wallrun vorgesehen und dann mit Q und Leertasten und BAM! Gib's her, gib's her. Mi, mi, mi. Mi, mi, mi. Mi, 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 mi. Mi, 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 mi. Haha. Bist drauf. Oh, da waren wir schon. Mi, mi. Sind wir die Levels zurückgerannt? Ich hoff, ich gehör da irgendwo hin, weil sonst. Bist schon so oft zurückgerannt. Genau, das war der Level, wo du das letzte Mal so aggressiv geworden bist. Echt? Ja. Schön. Dass du einen Typen net zusammenhauen hast können. Passanten, weil. Was zusammen, was zusammen, was zusammen, was zusammen. Gut. Ich glaub, ich kann doch net her. Pasch. Ich glaub, du gehst links die Stufen rauf. Wo sind links Stufen? Wo du vorher drin warst. Ja, ja, kann ich. Da sind extra ein paar Stufen an der Mauer, dass man raufkriegen kann. So astreich aufgestapelt. So. Jetzt gehst, glaub ich, nach hinten auf die Stange, die da hängt. Ja. Ja, einfach so, sie packt sich eh an die richtige Stelle. Ja. Versprich. Ja. Ich verlass dich drauf. Ich verlass dich drauf. Ah, mein Hack. Du verlässt mich? Na Gott sei Dank. Ah, nein, das war jetzt schon knapp. Ei, ei, ei. Was? Ich weiß nicht, ist eigentlich wurscht, weil du kommst im gleichen Gebäude, aber nur halt einen Meter weiter links. Das ist nämlich jetzt, glaub ich, dann bald die Parkgarage. Nein, das ist Einkaufszentrum. Bam! Genau, da bist du aggressiv geworden. Da bin ich voll aggressiv geworden, ich hab keine Ahnung mehr. Ah! Aufzug. Ja, wir wissen eh schon, dass die Celeste. Die in die andere Richtung. Tja. Du kannst schon essen gehen. Das ist abgesprochen. Ja, das der war jetzt so, oder? Und du bist weg losgerannt. Das war Klos? Ja, darum kannst du scheißen gehen. Ja, Alter. Rein mit dir. Ja, so. Aufzug. Na endlich! Das hat lang genug gebraucht. Du tust mir leid. Ich wollt grad sagen, noch mehr. Fave. Links oder rechts? Links oder rechts? Links. Rechts. Links. Leroy! Das Gefühl von der Kugel. Nein, da kann ich die alles einfach. Ja, du gehst einfach weiter auf. Immer weiter auf, auf. Immer weiter auf, auf. Das war das Epic Echo, ja. Sicher, sicher. Nein, alles tut nicht runter. Nee. Sicher? Siehst? Du musst aufs Dach. Du musst aufs Dach, ey. Es geht. Was ist grad so ein Sau gehabt? Was ist grad so ein episches Sau gehabt? Ich hab das Gefühl, ich renn im Kreis. Aua. Ja. Okay. Da kann ich auch. Beschissen. Hört so auf! Ah, ja, ja, das geht nicht mehr aus. Da gehst du nicht rauf. Ich hab das Gefühl, da gehst du zu einer und zusammenhauen. Nein, kann ich nicht. So nicht, weil da stirbst du fix. Ich hab nur eine denkbare Hinsicht. Sehr schön. Wunderschön hast du gemacht. Scheiße, ich kann das nicht, da geh ich rauf. Nein, da geh ich weiter. So, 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 so. Nein, ist ja wurscht. Mach dir deinen Spaß. Lustig. Ha! Lustig. Wir hätten so Outtake aufheben sollen. Was? Zuggas, die Zuggas-Compilation aus dem letzten. Ja. Mister Tronic. Ja! Sag mir jetzt, wie es da weitergeht. Was weiß ich, renn irgendwo hin, wo du glaubst. Ich glaub. Such dir an. Nein, da geht's nicht rauf. Probier's doch die Rolltreppen, aber vielleicht muss man ihn zusammenhauen und kommt dann auf ein anderes Geschoss, wo man grad waren. Ja, von da kommst du noch nicht weiter. Das war jetzt elegant. Ja, stimmt. Ja, da zum Beispiel. Schwarzphosphor. Könnt ma annemmen. Wenn ma sich jetzt auskennt oder so. Probierst du das Zwischentreffen, schaffst du's net. Hi. Hallo. Loch. Loch. Steht immer so. Loch ist Loch. Na, na. Kennst du die Facebook-Seite? Was? Loch ist Loch oder Loch bleibt Loch? Nein. Die ist so grindig, das Profilbild. Das ist gar nicht fies eigentlich. Nein, echt nicht. Ui, schon wieder so eine heftige Rätsel-Session da, ne? Was? Das wird schon heftig. Das stimmt. Muss man da direkt schon hinten gegen die Mauer und dann in Trara machen, das ist. Danke. Du bist immer großartig. Zum Glück kommst du da drauf, weißt du. Na, das ist verraten, das. Das ist die Stimme aus dem Hintergrund. Diese Stimme, sie soll aufhören. Hoffentlich hören die die Stimme im Let's Play auch, weil sonst ist ja wieder die Kamera angeschaut. Ja. Na komm, schieß. Oh, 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 oh. Dran. Ja, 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 ja. Ja, lass, der fährt noch. Ja, ja. Ja, ich muss mit meinem Haxen. Ja, ich bin tot. Bombeeren. Mal kurz meinen Haxen zart. Au. Müssen wir ein Foto machen. Was zum Wecker hat? Die. Wow. Das war knapp. Klau mir nicht meinen Spruch. Klauen. Ha. Stöhnen, flattern, nein, krepieren. Ratze. Wo ist der hingrennt? Du, vor lauter, tut mir leid, aber vor lauter Machtnix-Anspielungen, die ich heute schon gehabt hab, muss das sein. Nein, das schaff ich jetzt eh nicht. Da muss man ruhig bleiben dafür, sonst kommt das nicht. Nicht so ruhig. Sicher, sicher. Es gibt eine Grenze zu ruhig. Also, das war's. Meistens gehört man dort hin, wo es die Lösung, nicht dort, wo es finster wird. Dr. Dave. Ja genau, da, der Typ hat die nämlich fertig gemacht, und zwar ungefähr 30 Mal. Geh bitte! Ich weiß auch schon, warum. Da kommt einer mit MG, gell? Wo? Unten. Du fährst drauf. Ich wollt grad sagen, schieß zusammen, aber. Da gibt's aber, ich weiß, dass das so. Ja, da ist was! Muss einmal.